Ping-Pong Kann nicht mehr warten Ja, ja, komm und mach mit Los, los, worauf wartest du noch? Ah, los geht's! Los, los mit Ping-Pong und Baby-Hai Tanz, tanz immer und überall Ping-Pong und Baby-Hai's Tanzabenteuer! Wohin geht ihr denn so eilig? Wir haben keine Zeit, wir müssen schnell weggehen! Hä? Wohin? Der König der Tiere ist auf seinem Weg! Der König der Tiere? Ping-Pong, gehen wir mit ihnen! Okay, ich frage mich, wer der König der Tiere ist! Hahaha Verneigt euch alle! Hahaha Wow! Ping-Pong, verneige dich! Oh, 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 ich wollte sehen, wer das ist! Hier kommt der König der Tiere! Ich bin der König der Tiere, der starke und mutige Löwe! Brüll! Klinge ich wie ein Löwe? Brüll! Ich klinge wie ein mächtigerer Löwe! Brüll! Auf keinen Fall, ich klinge mächtiger! Brüll! Nein, nein, Gebrüll ist stärker! Na gut, dann können wir das mit einem Löwentanzwettbewerb klären! Hahaha! Tolle Idee! Brüll! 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 Hahaha! Brüll! Brüll! Der Löwe ist der König der Savanne, guckt seine Zähne an. Wenn andere Tiere ihn sehen, dann rennen sie so schnell sie können. Der Löwe ist der König der Savanne, zählt seine Mähne an. Sieht er durch seine Savanne, dann tut er das voll stolz. Hallo Leute, schaut uns unsere spaßigen Spiele mit Pinkfong Plus an. Jetzt zum Nulltarif ausprobieren.